Ja, und damit wieder mal einen wunderschönen Buongiorno, Ladies und Gentle People hier aus München. Und jetzt nach dem ersten Vlog starten wir gleich mit dem zweiten und machen nicht nur wieder München, sondern diesmal den Münchner Zoo unsicher.
Und erst schaust du dir die Tiere an und dann kommen sie auf den Teller. Njam, njam, njam. Ja, so. So, das soll es für diese Woche wieder mal von mir gewesen sein. Ich werde mich jetzt hinsetzen, werde noch den Tag ein bisschen genießen. Das solltet ihr übrigens auch tun. Und was ihr noch tun solltet, nicht vergessen, Däumchen nach oben, würde ich mich sehr darüber freuen. Ansonsten schreibt unten weiterhin in die Comments rein, was ihr noch von mir sehen wollt oder was ihr noch von München sehen wollt. Und was ihr ebenfalls nicht vergessen sollt, ist anschauen, liken, abonnieren. Und bis dahin sage ich euch, macht's gut. Servus, euer Mitch von Tooth Creek.